In meiner Arbeit setze ich mich oft mit technologischen Systemen und infrastrukturellen Prozessen auseinander und interessiere mich immer für den Moment, wo diese entweder die Gesellschaft beeinflussen oder von der Gesellschaft beeinflusst werden. In den Deichtorhallen zeige ich Westbound 190621. Wenn man in den Raum kommt, sieht man erstmal nur eine fast 11 Quadratmeter große Fläche von verschiedenen Farbverläufen. Und wenn man dann aber näher tritt, merkt man, dass die einzelnen Felder, die diese Form zusammensetzen, den Ursprung in unterschiedlichen Satellitenbildern haben. Die Arbeit besteht aus 5 Paneelen, auf die aufgeteilt insgesamt 320 Meter 35 mm Film verteilt sind. Auf dem Film ist ein einziges durchgehendes Bild von einer Zugstrecke, die von Zhengzhou, Zentralchina, nach Hamburg, in den Hamburger Hafen führt. Bei der Arbeit habe ich versucht, das geopolitische Phantasma von der Neuen Seidenstraße als Ganzes zu fassen und in den Ausstellungsraum zu bringen. Um den Streckenverlauf zu bekommen, habe ich einen Peilsender mir in Shenzhen bauen lassen, den dort dann in Zhengzhou in einen Container packen lassen und dann hier im Hamburger Hafen rausgeholt. Und dann hatte ich sozusagen den genauen Streckenverlauf eben dieser Lieferung des 21. Juni 2019. Und daraus habe ich ein zusammenhängendes Bild gerendert mithilfe von einem selbst entwickelten Projektionsalgorithmus, der im Gegensatz zu geläufigen Projektionsalgorithmen noch einen Schritt weitergegangen ist und eine zweidimensionale Darstellung in einer eindimensionalen Form, einer geraden Linie zeigt. Das sieht man daran, dass die komplette Darstellung der Zuglinie schnurgerade ist, dass sie keine Kurven mehr hat. Und was damit einhergeht, ist, dass es eine komplette Auflösung gibt von den Grundannahmen, mit denen wir uns durch den Raum bewegen. Die Arbeit habe ich ursprünglich für eine Ausstellung im Kunstverein Harburger Bahnhof entwickelt. Nach der Ausstellung gab es einen Moment, wo es neue Erkenntnisse gab, ausgehend von Research Findings von Alison Killings. Und ich habe gemerkt, dass auf dem Panel 4 5 Internierungslagern in Xinjiang für die verfolgten Uiguren zu sehen sind. Diese Zugstrecke, die ich dort zeige, die führt eben durch dieses Gebiet. Und für mich hat das retrospektiv die Arbeit verändert. Ich kann sie nicht mehr so neutral zeigen, wie ich es davor vielleicht gewollt hätte, weswegen sie seit diesem Zeitpunkt immer nur in Gegenüberstellung mit 5 Detailaufnahmen von eben den 5 Lagern ausgestellt werden. Für mich ist es immer wichtig, dass alle Arbeiten auch auf den ersten Blick funktionieren. Und gleichzeitig will ich aber auch eine Situation schaffen, in dem eine tiefergehende Auseinandersetzung einen Raum öffnet, sich intensiv vielleicht auch mit der zugrunde liegenden Recherche auseinanderzusetzen. Im Kontext der Arbeit ging es vor allem um eine Aneignung von Technologien aus dem Raum der GIS, des Geographic Information Systems, die technische und computergestützte Verarbeitung von geografischen Informationen, was etwas ist, was elementar für viele große Unternehmen ist, für die Ausbeutung von Ressourcen, aber auch für irgendwie das Durchsetzen staatlicher Interessen. Ich glaube, dass es schon ein emanzipatorisches Moment gibt, sich Techniken anzueignen, die ursprünglich nicht dafür gedacht waren. Das dilettantische Nutzen von Technologie ist für mich etwas, wo einfach so ein ganz intensiver Lernprozess drin steht. Und dafür ist die Kunst natürlich sehr gut geeignet, weil man da irgendwie einen relativ freien Raum hat, um mit solchen Themen auch spielerisch umzugehen.